In Deutschland steht die doppelte Staatsbürgerschaft möglicherweise wieder auf der Kippe. Und das würde ja nicht nur Ausländer betreffen, die die deutsche Staatsbürgerschaft als zweite Staatsbürgerschaft annehmen möchten, sondern auch Deutsche, die eine zweite Staatsbürgerschaft in einem anderen Land außerhalb der EU annehmen möchten. Was ist wirklich das Ansinnen der Bundesregierung und der EU? Geht es hier wirklich um die Kriminalitätsbekämpfung oder hat diese ganze Diskussion vielleicht einen ganz anderen Hintergrund? Mit diesen interessanten und brisanten Fragen wollen wir uns einmal in diesem Video näher auseinandersetzen. Noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache. Das Thema zweite Staatsbürgerschaft ist extrem wichtig natürlich für deinen Plan B. Das ist eines der 7 Werkzeuge, das wir in unserem Seminar das Schweizer Taschenmesser für deinen Plan B behandeln. Weitere Werkzeuge sind zum Beispiel Aufenthaltsgenehmigung, Konten im Ausland, Vermögensdiversifikation etc. pp. Also ein extrem brisantes Thema, wenn auch du dich damit beschäftigst, einen Plan B zu etablieren, weil dir die Richtung, in welche sich Deutschland und die EU bewegen, nicht mehr so ganz geheuer ist. Wenn du dir um deine Sicherheit, um deine Familie, um dein Vermögen Sorgen machst, dann ist das ein Event, den du nicht verpassen solltest. Dieses Seminar findet regelmäßig in Zürich statt. Mit dabei neben mir und Daniel Taborek ist auch Ex-General Erich Warth, lange Sicherheitsberater von Kanzlerin Angela Merkel. Denn auch die geopolitische Komponente ist natürlich bei einem Plan B absolut nicht zu vernachlässigen. Termine auf unserer Webseite, Link dazu in der Beschreibung zu diesem Video. Ich würde mich freuen, dich dort zu sehen. Nun aber zurück zu unserem eigentlichen Thema. Du hast es sicherlich in den Medien gehört. Die Union diskutiert laut darüber, das 2024 eingeführte neue Staatsbürgerschaftsrecht wieder zu ändern. Man möchte wieder, dass die doppelte Staatsbürgerschaft die Ausnahme ist und nicht die Regel, wie es momentan der Fall ist. Hierzu zum Beispiel hat die Welt einen interessanten Artikel geschrieben, den möchte ich dir jetzt mal eben zeigen. Unionspolitiker wollen Passreform, Grüne sehen gefährliches Ablenkungsmanöver. Mit der Stadtbilddebatte kommt vieles auf den Prüfstand, darunter auch die doppelte Staatsbürgerschaft. Politiker von CDU und CSU, die gleichen Politiker, die zum Beispiel auch die komplette Kontrolle deiner Chats wollen, deiner WhatsApp-Chats, EU-Chat-Kontrolle, die ja gescheitert ist. Ja. Politiker von CDU und CSU, Big Brother, fordern, dass der Doppelpass fortan wieder die Ausnahme sein soll. SPD und Grüne widersprechend umgehend. Lange war die sogenannte doppelte Staatsbürgerschaft etwas, das hierzulande tunlichst vermieden werden sollte. Wer deutscher Staatsbürger werden wollte, musste den Pass seines Herkunftslandes idealerweise aufgeben. Die Ampelregierung brachte dann aber eine umfassende Reform des Staatsangehörigkeitsrechts auf die Wege, die viele der bisherigen Restriktionen lockerte. Ich packe einen Link zu diesem Artikel in die Beschreibung dieses Videos, dann kannst du es selbst nachlesen. Im Juni 2024 ist dann das neue Staatsbürgerschaftsrecht in Kraft getreten und wie gesagt, damit wird es für viele Ausländer einfacher, die in Deutschland leben, die zweite Staatsbürgerschaft zu erhalten. Das finde ich absolut völlig korrekt. Ich meine, ich habe Deutschland vor 25 Jahren verlassen. Ich lebe seitdem als Ausländer in verschiedenen Ländern, Schweiz, UK, USA. Dort kann man ebenfalls die zweite Staatsbürgerschaft erwerben. Ich fände es zutiefst diskriminierend, wenn die Politiker in diesen Ländern so sprechen würden wie jetzt die Unionspolitiker, diskriminierend auch mir gegenüber zum Beispiel. Wer in einem Land lebt, wer dort ehrlich arbeitet, wer seine Steuern zahlt, wer Geld verdient, wer sich für das Gemeinwohl einsetzt, der soll auch die Staatsbürgerschaft erhalten und natürlich auch seine ursprüngliche Staatsbürgerschaft behalten. Das ist komplett normal, das ist ein modernes Staatsverständnis. Alles andere ist meiner Meinung nach komplett absurd und krank. Das Problem, dass es dann Kriminelle gibt, die dieses Recht missbrauchen, die dann die deutsche Staatsbürgerschaft annehmen und sich damit erhoffen, dass sie dann in Deutschland als Kriminelle sich hier ein schönes Leben machen und letztlich dann ungefährdet sind und nicht abgeschoben werden können, ist natürlich eine ganz andere Sache. Das ist ein ernstzunehmendes Problem und da bin ich absolut dafür, dass man natürlich dagegen vorgeht. Aber hier macht es natürlich absolut keinen Sinn, die Symptome zu bekämpfen. Wie kann es denn überhaupt sein, dass diese Leute überhaupt erst in Deutschland sind? Wie kann es sein, dass ich überhaupt zulasse, dass so jemand, der ja wahrscheinlich dann auch schon im Vorfeld kriminell geworden ist, 3, 5, 8 Jahre in Deutschland bleibt und nicht abgeschoben wird? Das ist doch das eigentliche Problem. Ja, daran würde doch das Staatsbürgerschaftsrecht überhaupt nichts ändern. Natürlich bin ich dafür, dass jemand, der kriminell ist, die deutsche Staatsbürgerschaft auch wieder entzogen werden kann. Absolut. Das tun viele Länder ähnlich, zum Beispiel die USA oder auch zum Beispiel Großbritannien. Das sollte man natürlich in Erwägung ziehen. Aber der Ursprung, also dass wir kriminelle Ausländer in Deutschland haben, das lässt sich garantiert nicht bekämpfen über ein strengeres Staatsbürgerschaftsrecht. Vielleicht wäre es sinnvoll, dass man mal darüber nachdenkt, ob man aus der Europäischen
Europäischen Konvention für Menschenrechte aussteigen sollte. Ich meine, das klingt jetzt wie eine rechtsradikale Position, aber das ist genau zum Beispiel, was die Innenministerin in England, sie ist eine linke Politikerin, eine Labour-Politikerin, ganz klar in aller Öffentlichkeit sagt. Also aus der Europäischen Menschenrechtskonvention austreten oder sie eben stark zu reformieren. Aber sie sagt, dass die Europäische Menschenrechtskonvention für eine Situation in der Vergangenheit zugeschnitten wurde und mit der aktuellen Realität des Jahres 2025 nichts mehr zu tun hat. Das Gleiche gilt zum Beispiel auch für die Genfer Flüchtlingskonvention. Ich war jetzt vor kurzem in Dubai und es fällt definitiv auf, dass zum Beispiel die Vereinigten Arabischen Emirate oder auch Saudi-Arabien oder auch die USA die Genfer Flüchtlingskonvention nie unterschrieben haben. Dubai zum Beispiel ist extrem offen. Es ist dort einfach, ein Visum zu bekommen, wenn du dich ernähren kannst, wenn du ein Unternehmen gründest, wenn du dort einen Job hast, wenn du in eine Immobilie investierst. Solche Leute sind dort willkommen. Ich sage nicht, dass man sich nicht um Flüchtlinge kümmern soll. Das ist natürlich eine wichtige gesellschaftliche Verantwortung, ganz klar. Aber dass man zumindest die internationalen Regelwerke dem anpassen sollte, was heute in dieser Welt passiert, das ist eigentlich komplett offensichtlich. Und dass diese Diskussion vermieden wird auf Seiten der Bundesregierung, das spricht meiner Meinung nach Bände. Daher frage ich mich natürlich tatsächlich, ob diese ganze Passdebatte nicht einen ganz anderen Hintergrund hat. Denn was sich 2024 ebenfalls geändert hat, und das ist ja, was viele nicht wissen, seit 2024, seitdem das neue Staatsbürgerschaftsrecht gilt, können eben auch Deutsche in jedem beliebigen Land eine doppelte Staatsbürgerschaft erwerben. Das ging vor 2024 praktisch nicht. Deutsche konnten davor ohne weiteres eine zweite Staatsbürgerschaft in der EU erwerben oder auch in der Schweiz, aber nicht außerhalb der EU. So, und das ist das, was sich 2024 geändert hat. Und tatsächlich ist natürlich eine zweite Staatsbürgerschaft wie eine Versicherungspolice. Sie sichert dich gegen Übergriffigkeit deines Herkunftsstaates ab und das ist insbesondere im Falle von Deutschland ganz besonders wichtig. In Deutschland gibt es das Passgesetz, das gibt es in vielen anderen Ländern nicht und das Passgesetz erlaubt es dem deutschen Staat, dir deinen Reisepass und deinen Personalausweis abzunehmen oder diesen zu entwerten, sodass du dann nicht mehr reisen kannst, wenn du dich nicht so verhältst, wie es der Staat gerne von dir möchte. Wenn du zum Beispiel Steuerschulden hast. Ich rede hier nicht von Steuerhinterziehung. Aber wenn du Steuerschulden hast oder das Finanzamt sagt, dass du Steuerschulden hast und die sagen einfach, der schuldet uns so und so viel, was tatsächlich vorkommt, was Mandanten von uns passiert ist. Oder auch wenn du zum Beispiel nicht zum Wehrdienst gehen möchtest, was ja jetzt wieder eine sehr aktuelle Debatte ist. Wenn du also anstatt zum Wehrdienst zu gehen, dich ins Ausland absetzt, das haben ja viele Ukrainer und Russen gemacht, die sind einfach nach Dubai umgezogen und es kommt dann zum Beispiel zum Spannungsfall oder die Wehrpflicht wird aus anderem Grund wieder in Deutschland eingeführt, dann kann dir ebenfalls der deutsche Pass entzogen werden. Ich rede nicht von der Staatsbürgerschaft, die kann dir nicht entzogen werden, aber dein Pass kann entwertet werden und dann kannst du gar nichts mehr machen. Vor diesem Hintergrund ist es natürlich wichtig, dann eine zweite Staatsbürgerschaft zu haben, eine nicht deutsche Staatsbürgerschaft. Wie gesagt, ich hatte es ja schon in verschiedenen Videos erzählt. Wir kennen zum Beispiel Mandanten, denen ist das passiert, da hat das Finanzamt gesagt, naja, wir werden uns hier nicht einig, was diese Steuern anbelangt, die du angeblich schuldest. Du bist jetzt schon vor vielen Jahren ins Ausland umgezogen. Wir sperren dir jetzt den deutschen Pass. Gott sei Dank hatten dann diese Mandanten vielfach schon einen anderen Pass, zum Beispiel einen Schweizer Pass. Und diese krasse Entscheidung des deutschen Staates konnte dann diese Mandanten nicht mehr tangieren oder schaden. Aber natürlich, wenn du keinen zweiten Pass hast, dann bist du dann ganz schön in der Bredouille. Das ist natürlich der Grund, warum sehr viele Mandanten seit 2024 sich entschlossen haben, einen zweiten Pass anzunehmen. Es gibt ja hier verschiedene Citizenship per Investment Programme, wo man einen Pass kaufen kann. Ungefähr bei 100.000 Euro fängt das an. Also wer sich das leisten kann, weil er zum Beispiel ein Unternehmen verkauft hat oder anderweitig wohlhabend ist, der überlegt sich das vielfach genau aus den Gründen, die ich gesagt habe. Dann gibt es ganz andere Themen, die ja auch noch möglicherweise relevant sind. Wir haben es jetzt ja in Frankreich gehört, wo eine Art Besteuerung nach Staatsbürgerschaft ähnlich den USA eingeführt werden soll, wenn jemand Frankreich verlässt. Auch Deutschland hat übrigens die erweitert beschränkte Steuerpflicht. Auch diese richtet sich nach der Staatsangehörigkeit. Dieser könnte man jetzt nicht entkommen, indem man die Staatsangehörigkeit wechselt. Sie ist allerdings auch nicht ganz so schlimm wie das, was die Franzosen jetzt dort angekündigt haben oder möglicherweise einführen wollen. Das hängt hier noch im parlamentarischen Prozess fest. Also Besteuerung nach Staatsbürgerschaft. Und da gibt es ja noch alle möglichen Horrorszenarien, die von Politikern immer wieder hier lebhaft diskutiert werden, wie zum Beispiel eine Vermögensteuer. Dann wurde mal darüber diskutiert, ein Vermögensregister einzuführen. Das ist jetzt nicht mehr der Fall. Aber es gibt alle möglichen Szenarien, warum man Interesse dran haben
man könnte eine zweite Staatsbürgerschaft zu haben. Nicht mal unbedingt jetzt, um die deutsche Staatsbürgerschaft abzugeben, aber dass man eben im Falle eines Falles einen Plan B hat, dass man mit dieser Staatsbürgerschaft dann Konten eröffnen kann, dass man Aufenthaltstitel mit dieser Staatsbürgerschaft hat, sodass du in gewisser Weise unabhängiger bist vom deutschen Pass. Denn denken wir jetzt noch mal 2 Schritte weiter, denken wir an das ganze Thema digitale ID. Dann werden in Zukunft sämtliche Konten zum Beispiel mit einem Pass verknüpft sein, mit einer digitalen ID. Und jetzt stell dir mal vor, dass der deutsche Staat dir den Pass entzieht oder diesen entwertet, dann verlierst du gleichzeitig auch den Zugang zu deinem Geld. Das heißt also, eine zweite Staatsbürgerschaft zu haben und zum Beispiel die eigenen Bankkonten mit diesem neuen Pass zu verknüpfen, nicht aber mit dem deutschen. Das liegt eigentlich für viele Leute auf der Hand. Und diese Diskussion gefällt natürlich dem deutschen Staat und der deutschen Regierung überhaupt nicht. Und daher muss ich mich natürlich fragen, ja, ich habe dafür keine Beweise und das ist jetzt in gewisser Weise reine Spekulation. Aber ich muss mich hier natürlich fragen, hat diese ganze Passdiskussion nicht auch den Grund, dass man verhindern will, dass Deutsche hier ganz einfach einen Zweitpass erwerben? Jetzt kann man natürlich sagen, okay, ich meine, EU-Pässe könnte ich ja weiterhin erwerben. Das ist natürlich richtig, aber hier steckt natürlich die gesamte EU unter einer Decke. Das heißt, die Regelungen, die ich jetzt gerade eben hier beschrieben habe, sind natürlich zum Teil auch EU-weit dann später umgesetzt und eingeführt. Und viele Maßnahmen wie zum Beispiel der digitale Euro oder auch die digitale ID, der digitale Personalausweis, das europäische Kontenregister, das sind ja alles europäische Initiativen. Kein Wunder also, dass auch die Europäische Union ganz stark dagegen ist, dass man eine zweite Staatsbürgerschaft zum Beispiel käuflich erwerben kann. Erst vor kurzem hat die EU beschlossen, dass man Ländern, in welchen man einen Pass kaufen kann, zum Beispiel einige Inseln der Karibik, den Schengen-Zugang sperren will. Das heißt, bisher, wenn man einen solchen Pass hatte, konnte man visumsfrei in den Schengen-Raum einreisen. Das will man nun möglicherweise unmöglich machen, wenn man das Gefühl hat, dass diese Regelung missbraucht wird. Auch hier geht es meiner Meinung nach vor allen Dingen darum, EU-Bürger zu bestrafen, die einen solchen Pass erworben haben. Man will sie eben abstrafen. Man will verhindern, dass sie hinterher einfach noch in die EU einreisen können, falls sie sich dazu entscheiden, die EU-Staatsbürgerschaft aufzugeben. Und ich frage mich, ob das nicht wirklich einer der wichtigsten Gründe ist, warum dieses Staatsbürgerschaftsgesetz wieder geändert werden soll. Ob das nicht wirklich das ist, was da im Busch ist. Wie gesagt, das wird ja natürlich niemand so in der Öffentlichkeit sagen und vielleicht ist das auch nur eine Verschwörungstheorie. Aber wenn man sich die Maßnahmen anschaut, die der Staat ja ohnehin schon heute gegen seine Bürger ergreifen kann, um zu verhindern, dass er Deutschland verlässt, dass er die EU verlässt, dass er die Staatsbürgerschaft wechselt. Ich habe es schon genannt, jetzt könnte ich noch über andere Themen reden, wie zum Beispiel Wegzugssteuer, erweiterte beschränkte Steuerpflicht, Entschrickungsbesteuerung. Also all diese Maßnahmen, wofür der deutsche Staat ja schon bekannt ist, ich will schon fast sagen, seit 100 Jahren bekannt ist, denn schon in den 30er Jahren gab es ja die Reichsfluchtsteuer, letztlich die Vorversion zur heutigen Wegzugssteuer. Dann erinnern wir uns an die unselige Geschichte der DDR, wo es DDR-Bürgern unmöglich gemacht wurde, das Land zu verlassen. Also wir haben natürlich dort im deutschsprachigen Raum sehr starke totalitäre Tendenzen. Wir wollen hier unsere Bürger kontrollieren. Wir wollen verhindern, dass sie wirklich frei sind. Denn in einem wirklich freien Land, wie zum Beispiel in den USA oder auch UK, wo natürlich auch nicht alles perfekt ist, das ist ja völlig klar, aber in diesen Ländern ist es natürlich möglich, dass man mehrere Staatsbürgerschaften hat, weil hier letztlich der Staat auf dem Grundgedanken passiert, dass der Bürger frei ist, dass der Bürger eine Würde hat, die ihm nicht gegeben wurde vom Staat, sondern die er hat. Manche sagen dann eine gottgegebene Würde. Das ist in Deutschland nicht so. In Deutschland haben wir einen Obrigkeitsstaat. Dort wird die Menschenwürde, was also im Grundgesetz steht, die Würde des Menschen ist unantastbar, das wird definiert vom Staat, was deine Würde ist. Hier nimmt man nicht an, dass jeder Mensch per se mal eine Würde hat, die er gemäß Naturrecht oder von mir aus auch Religion hat, sondern der Staat definiert, was deine Würde ausmacht. Deshalb ist Deutschland zum Beispiel im Vergleich zu den angelsächsischen Ländern viel weniger freiheitlich geprägt, was das Staatsverständnis anbelangt. So, und ich könnte mir vorstellen, dass genau dieser Ansatz, also dieses preußische Rechtsstaatsverständnis, genau letztlich auch hinter dieser Passdebatte steht. Nochmals, keine Frage, wer in Deutschland lebt, wer die zweite Staatsbürgerschaft annimmt, wer kriminell wird, der soll abgeschoben werden und dem soll die Staatsbürgerschaft entzogen werden. Das machen andere Länder genauso. Aber die Sicherheitslage in Deutschland wird sich absolut nicht dadurch verbessern, dass man jetzt das deutsche Staatsbürgerschaftsrecht, das 2024 eingeführt
wurde wieder ändert. Also, was kannst du machen, wenn du dich für eine zweite Staatsbürgerschaft interessierst? Nun, also wir alle sollten natürlich die Diskussionen verfolgen, die hier in der Politik gerade stattfinden. Natürlich hatten auch schon vor 2024 etliche Mandanten von uns einen zweiten Pass. Es gibt ja hier keinerlei Meldepflichten. Auch melden ja zum Beispiel diese Staaten, wo du einen Pass erwirbst, nicht an Deutschland, dass du dort einen Pass erworben hast. Nicht, dass ich dich jetzt dazu ermutigen will. Aber es gab natürlich auch davor sehr viele Deutsche, die einen zweiten Pass hatten und es einfach in Deutschland dann nicht gemeldet haben. Das wird meiner Meinung nach wieder das genau sein, was dann passiert. Das ist natürlich in gewisser Weise schade, denn wie gesagt, man will ja eigentlich alles korrekt machen. Und es wäre natürlich den betroffenen Mandanten lieber, wenn sie auch ganz offiziell hier einen zweiten Pass haben könnten. Aber ich bin mir sicher, viele werden sich durch eine solche Gesetzesänderung nicht beirren lassen. Die andere Alternative ist, zunächst mal einen EU-Pass zu beantragen. Das braucht natürlich mehrere Jahre, bis du dann einen solchen EU-Pass hast und das in einem Land, was möglicherweise dann zweite Staatsbürgerschaften erlaubt, die dann wiederum nicht EU-Staatsbürgerschaften sind. Da gibt es ja sehr viele. Aber ich denke, wir verfolgen jetzt erstmal diese Debatte weiter und schauen wir mal, was sich die Bundesregierung hier noch so einfallen lässt. Wenn man sich die steuerliche Debatte anschaut, dann ist natürlich die SPD meistens noch deutlich schlimmer als die Union. Und die Steuererhöhungen, die die SPD alleine vorgeschlagen in den letzten 2 Jahren, die lesen sich ja wie eine wahre Giftliste. Aber man muss sagen, was diese Themen betrifft, hat sich die SPD als erstaunlich zuverlässig erwiesen, muss man ganz ehrlich und auch anerkennend sagen. Die Tatsache, dass hier die EU-Chat-Kontrolle nicht in der EU eingeführt wird, das ist der SPD zu verdanken. Das darf man nicht vergessen. Ja, die CDU-Minister der Regierung haben versucht, diese Debatte zu manipulieren, haben hier versucht, zu kurz vor knapp noch diese Chat-Kontrolle letztlich mit einzubringen. Und es war klar, wenn Deutschland die Chat-Kontrolle nicht unterstützt, dann kann es in der EU nicht eingeführt werden. Und das ist ja nun auch passiert. Dänemark hat den Vorschlag zurückgezogen, aber das ist der SPD zu verdanken, muss man ja ganz klar anerkennend sagen. Die CDU-Minister, die hätten dich da den Fluss runterverkauft, ja. Diesbezüglich, die haben hier keine Scham dabei, wenn es darum geht, deine Freiheitsrechte mit Füßen zu treten, muss man leider so sagen. Natürlich hat auch die AfD hinsichtlich dieser zweiten Staatsbürgerschaft eine komplett verquerte Position, aber darüber wollen wir jetzt mal nicht sprechen. Wir werden sehen, was passiert. Ich rate dir jedenfalls, die Debatte weiterhin zu verfolgen. Wenn auch du dich mit dem Gedanken auseinandersetzt, eine zweite Staatsbürgerschaft anzunehmen oder planst auszuwandern oder ansonsten einen Plan B etablieren möchtest, würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link dazu in der Beschreibung dieses Videos. Oder natürlich würde ich mich auch freuen, dich bei einem unserer Seminare zum Beispiel in Zürich begrüßen zu dürfen. Das ist ein hochbrisantes Thema, das alle betrifft. Insbesondere dann, wenn du ein Leistungsträger dieser Gesellschaft bist, kannst du davon ausgehen, dass du derjenige sein wirst, der in Zukunft besonders bluten muss, finanziell, aber natürlich auch, was seine Kinder und Enkelkinder anbelangt, wenn es um das Thema Wehrpflicht geht. Das heißt, sich dazu jetzt Gedanken zu machen, einen Plan B zu entwickeln, um dich, deine Familie, dein Vermögen zu schützen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.